Kuppe, in Schikane links rechts. Dann Sprung, in Haarnadel links. Auf Kuppe, dann Haarnadel rechts und Haarnadel links. Handbremse. 40, Haarnadel rechts. Rechts 5, Bodenwelle, scharfe Kurve. Rechts 3, in links 2, nicht schneiden. Und 80, auf Kuppe, dann links 4, durch Tor. 200, Haarnadel rechts. Links 5, sehr lang, öffnet sich 5. Dann links 3. 80, rechts 3, in links 4, auf Kuppe und Sprung. Dann rechts 2, in links 2 und rechts 3, öffnet sich. 200, Sprung. In links 6, links halten und Sprung, öffnet sich 5, dann links 4 und links 4. Rechts 2, in links 4, durch Tor, in Schikane rechts links, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 4, rechts 5 und Haarnadel links. Rechts 5, scharfe Kurve 5, dann rechts 3 und links 4. Rechts 4 und 60, links 2. Rechts 2, dann links 4, öffnet sich, in rechts 5 und links 5. Dann rechts 3, auf Asphalt, Verengung. Dann Haarnadel links und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 6 und rechts 6, Bürgersteig, öffnet sich 5 und rechts 5. Dann links 5, lang, in rechts 5. Links 5 und rechts 5. Dann links 6, Ziel.